Ja, herzlich willkommen zu unserem Podium am heutigen Morgen zum Thema Feminismus, also Ni una menos. Wir haben da Marika Montes. Das wird, glaube ich, sehr gut. Sie ist aus Mexiko, wie Julia schon gesagt hat, und macht halt schon sehr, sehr lange feministische Arbeit in Mexiko und ganz Lateinamerika. Und ich weiß ja gar nicht, wie es euch geht, aber ich bin sehr gespannt darauf, weil für mich ist es immer so, in Lateinamerika geht feministisch unglaublich viel. Ich weiß nicht, ob ihr euch 2019 an die Performance in Chile erinnert mit der Vergewaltiger Du, das ja auch in Deutschland genutzt wurde, oder als ich dann 2021 gesehen habe, in Mexiko sind die militanten Frauen, fällen irgendwelche Statuen von Männern, besetzen Häuser. Genau, da passiert irgendwas und natürlich auch, weil ganz viele Femizide, ganz viel Gewalt gegen Frauen, Frauenmorde passieren. Und davon wird uns halt Marika was erzählt. Buenos días, ¿me escuchan? Sí. De nuevo agradecer la posibilidad de estar entre ustedes y poder compartir parte de nuestras experiencias, tanto las de ustedes como las mías. Ich möchte mich dafür bedanken, wieder bei euch zu sein und etwas über die Erfahrungen, die wir in Mexiko machen, mit euch zu teilen. Ustedes ven aquí en la pantalla un cartel que dice ni una más ni una menos, Día Internacional de las Mujeres. Quisiera comentar que el ni una más, esa consigna es anterior a la ni una menos. Ihr seht hier hinten auf dem Bildschirm ein Plakat mit einem Motto, nicht eine mehr, nicht eine weniger, das zum Internationalen Frauentag dann ausgegeben wurde. Und das Motto nicht eine mehr ist das vorhergehende Motto zum Motto nicht keine mehr. En todas las manifestaciones feministas se ha escuchado el grito de dolor, ni una más, ni un asesinato más. Con esta consigna queremos sensibilizar y visibilizar sobre la violencia que nos hemos tenido las mujeres en México. Y nace de la exigencia ante el alza de feminicidios en los estados de la frontera norte del país en los años 90. In allen Demonstrationen, in allen feministischen Demonstrationen hören wir diesen Schrei des Schmerzes. Nicht noch eine, die ermordet wird. Und es drückt aus diesen Schmerz über die Gewalt an Frauen in Mexiko, besonders im Norden Mexikos, an der Grenze, wo eine Hochzeit der Feminizide stattgefunden hat, vor allem in den 90er Jahren. La autora de la consigna, Susana Chávez, fue una de las primeras voces en denunciar los asesinatos sistemáticos de mujeres en Ciudad Juárez a mediados de los años 90, cuando las muertes de mujeres en razón de su género aún no eran reconocidas como feminicidios. Die Urheberin dieses Mottos, Susana Chávez, war eine der ersten, die die Frauenmorde angeklagt hat, Mitte der 90er Jahre in Ciudad Juárez. Zu diesem Zeitpunkt waren die Frauenmorde eben noch nicht als solche anerkannt. Las mujeres que desaparecen en Ciudad Juárez son en su mayoría jóvenes trabajadoras de las maquiladoras, camareras, empleadas o estudiantes. Son secuestradas, sometidas a violencia sexual antes de ser asesinadas, para luego ser abandonadas con sus cuerpos mutilados. En otros casos, las mujeres víctimas nunca son encontradas, dejando a sus familias sin saber dónde están ni qué cosa fue lo que sucedió. Die Frauen, die in Ciudad Juárez verschwinden und auch vergewaltigt werden, sind vor allem junge Frauen, die in den Maquiladoras arbeiten, die als Kellnerinnen arbeiten, die im niedrigen Dienstleistungssektor arbeiten.
Bevor sie ermordet werden, haben sie sexuelle Gewalt erfahren. Ihre verstümmelten Körper findet man teilweise nicht mehr. Ihre Familien wissen nie mehr, wo sie sind und sie werden einfach nicht mehr gefunden. Susana Chávez ya no está. En 2011 salió con unas amigas y estuvo en un bar donde se encontró a 3 jóvenes de 17 años, quienes la violaron, la asfixiaron, la mutilaron y tiraron su cuerpo en la calle. Susana Chávez gibt es nicht mehr. 2011 ging sie raus mit einigen Freundinnen in eine Bar. Dort trafen sie auf 3 Jugendliche, 17 Jahre alt. Die haben sie vergewaltigt, sie haben sie angebunden, sie haben ihre Körper verstümmelt und in der Straße liegen gelassen. A Susana la mataron por ser mujer, por su activismo. La mataron como a las mujeres por las que ella gritó y cuya muerte denunció con su voz y sus palabras. Ciudad Juárez se conoció en la ciudad como la ciudad del feminicidio, según marca la historia que ha registrado la lucha feminista en exigencia de la verdad y la justicia y contra la impunidad. Susanna wurde ermordet, weil sie eine Frau war, weil sie feministische Aktivistin war, weil sie auf die Straße gegangen ist für all die Frauen, die Gewalt erfahren haben und nicht ermordet wurden. Ciudad Juárez ist die Stadt der Frauenmorde. Sie fordert die feministische Bewegung heraus, Gerechtigkeit zu fordern und auch die Straflosigkeit, die bisher existiert, zu überwinden. Wir erscheinen nicht tot. Oder wir sind nicht gestorben, wir wurden ermordet oder sie töten uns. Y también en esa fotografía hay nombres, si no son mujeres anónimas. Es sind keine anonymen Frauen, man sieht da auf dem Bild ja die Namen der jeweiligen Frauen. Cuando decimos ni una más, decimos nos queremos vivas. Wenn wir sagen nicht noch eine, sagen wir auch, wir wollen uns lebendig. Ahí ustedes ven manifestaciones y dice ni una más abajo. Das ist ein Bild von einer Demonstration und auf diesem Symbol sieht man ja unten auch stehen nicht noch eine und oben steht, in Mexiko werden 9 Frauen täglich ermordet. Eso en México se llama antimonumento. Hay monumentos que son los que son oficiales. Y cuando hay algo grave que está sucediendo en el país, se hace un antimonumento, como ese. In Mexiko nennt man das ja Antimonument. Es gibt ja offizielle Monumente, Denkmäler und wenn aber etwas Schreckliches passiert, dann macht man sozusagen ein Gegendenkmal, was nicht offiziell anerkannt wird und dazu gehört dieses. Das heißt, auch stoppt, uns zu töten. Paren de matarnos. Después, el nombre de esta charla es Ni Una Menos. Ustedes a lo mejor pueden pensar que hay contradicción entre ni una más ni una menos. No, no hay contradicción. Es casi lo mismo, ¿sí? Dicho de manera distinta. Der Titel dieses Vortrags heißt ja nicht eine weniger und vielleicht kann es auf den ersten Blick so wirken, als wäre es ein Widerspruch zu dem nicht eine mehr, nicht eine weniger. Aber das ist nicht so, sondern es geht eigentlich um dasselbe. Ni Una Menos fue la consigna que dio nombre a un movimiento surgido en Argentina en 2015 y que ha tenido repercusión mundial. Su objetivo es alzar la voz y denunciar las diferentes formas de violencia que cotidianamente sufren las mujeres. El feminicidio es su peor expresión. Nicht eine weniger ist eine Parole einer feministischen Bewegung, die in Argentinien im Jahr 2015 angestoßen wurde und die von weltweiter Reichweite gelangt ist.
Das Ziel war, die Stimme zu erheben und all die Gewalten, die Frauen erfahren, anzuklagen, dessen höchster Ausdruck der Feminizid ist. Ustedes vieron hace un momento a niñas, porque también asesinan a niñas. O sea, las niñas también gritan ni una menos. Ja, ihr seht dort auch Mädchen, Kinder auf dem Bild. Es werden auch Mädchen ermordet und auch diese schreien, nicht eine weniger. Und hier nochmal, wir wollen uns lebend und lebendig. Ni una menos impulsa el derecho a la vida que las mujeres tenemos y que se nos debe garantizar, y por eso que gritamos, nos queremos vivas. Nicht eine weniger verlangt nach dem Recht auf Leben, das man uns garantieren soll, und deswegen rufen wir nicht eine weniger. La organización de las mujeres es importante para hacerle frente al patriarcado. Si bien los feminicidios continúan, la lucha por los derechos de las mujeres es parte de la discusión cotidiana y se manifiesta en las calles, los monumentos y antimonumentos, las paredes. Nosotras las mujeres nunca más nos quedaremos calladas. Die Organisierung von Frauen ist wichtig, um dem Patriarchat entgegenzutreten. Solange es Frauenmorde gibt, wird das tagtäglich zum Thema sein. Werden wir auf die Straßen gehen, wird es Anti-Monumente geben, werden wir es an Wände schreiben. Nicht eine weniger. En esta primera reflexión que queremos hacer con ustedes es tener claro que efectivamente en México, pero no solamente en México, ahí estamos viendo que al sur del continente, y no solamente al sur del continente, en todo México, Centroamérica y América del Sur hay feminicidios, y no solamente en América Latina, también hay en Europa, también hay en Alemania. O sea, feminicidios hay en todo el mundo. Y quisiéramos en esta charla que hagamos conciencia de que efectivamente hay un acoso, hay una lucha inmensa, no lucha, es una palabra bonita, ¿no? Hay una barbaridad al hacer que las mujeres sean asesinadas. Und in diesem ersten Moment der Reflexion wollen wir das Thema hervorheben, dass ja sicherlich ist Mexiko eines der Länder, wo die Frauenmorde sehr hoch sind, aber nicht nur Mexiko, sondern auch Zentralamerika, Südamerika, aber darüber hinaus gibt es Frauenmorde auch weltweit. Und wir möchten in diesem ersten Schritt, oder möchte ich klar machen, dass ins Bewusstsein zu rücken, dass wir bedroht werden, dass es eine Barbarität ist, dass es ja ein Kampf, ein Krieg gegen die Frauen gemacht wird. Vamos a tratar de que ustedes vean en esta gráfica cómo están los feminicidios en América Latina, en algunos de los países de América Latina. Esto está hecho por la CEPAL y pueden ustedes ver que la tabla más alta es Brasil. Luego le sigue México. Eso también tiene que ver con la cantidad de habitantes que hay en los países. ¿Sí? Brasil es un país enorme, la cantidad de feminicidios es más alta, México también es bastante grande, pero por ejemplo, Honduras, que está aquí a la izquierda, pareciera que es muy pequeño, pero es uno de los países que tiene mayores feminicidios, no comparado con México. México ha estado oscilando entre 9 y 11 feminicidios diarios. Ja, in dieser Grafik sind eben die Frauenmorde pro Land abgebildet und hervorstechen an erster Stelle Brasilien, dann Mexiko, was aber natürlich auch mit der Einwohnerinnenzahl und der Größe der Länder zu tun hat. Was aber auffällt, ganz links ist Honduras zu sehen, was auch sehr weit vorne in Relation zur Größe des Landes eben steht und sehr viele Frauenmorde hat. Und in Mexiko sagt man, dass 9 bis 11 Frauen täglich ermordet werden.
Arriba dice que América Latina, alguien preguntó algo. No, quería aclarar, preguntaron qué es una cosa relativa. Su iba a explicar, quería explicar un poco la Konstitution. Diese Grafik, die rote Säule sind die Totalnummer von ermordeten Frauen 2019. Die graue sind die Totalnummer in jedes Land von Frauenmorden 2020. Und diese mit der Punkte, die Blaupunkte ist, wie viele Frauen von 100.000 sind ermordet in 2019, zum Beispiel die erste 6,1. Und in der roten Punkte sind, wie viele Frauen für jede 100.000 Frauen sind ermordet in jedem Land. Das war in 2020. So, das ist ungefähr die Bedeutung dieser Grafik. Ne? Da sieht man ja dann diese relativen Zahlen. Genau, das ist wichtig im Vergleich zur Einwohnerzahl. Esta gráfica es de 2019 y 2020, ¿sí? Ahora, en el caso de la pandemia, que fue 2020-2022, porque todavía andamos con cubrebocas en el tren, parece que el confinamiento familiar provocó mayor violencia hacia las mujeres dentro de su casa. Die Statistik zeigte die Jahre 2019 bis 2020, wenn wir jetzt die Jahre 2020 bis 2022, also die Zeiten der Pandemie berücksichtigen, dann scheint es so, dass der Lockdown dazu geführt hat, noch mehr sexualisierte Gewalt in den Familien herbeigeführt zu haben. Y tiene razones por lo cual sucedió eso, o está sucediendo. En una casa pequeña, donde habitan mínimo 5 personas, el papá, la mamá y 3 hijos, están todo el día juntos, el señor sin saber qué hacer, más bien dicho, a lo mejor pegado a la computadora, si tiene un trabajo de esa naturaleza, y la señora haciendo todo lo demás, haciendo la comida, atendiendo la escuela de los niños, lavando la ropa, todo lo demás. Entonces el hombre, después de unas horas o después de unos días o después de unos meses, pues ya se está volviendo loco, ¿sí? Entonces, con la primera con la que le sale la desesperación, va a ser con su esposa o con su mujer o con la mujer que esté ahí. Ja, Gründe dafür sind, die Häuser sind sehr klein, im Durchschnitt lebt dort eine Familie von 5 Personen, man war den ganzen Tag auf engstem Raum zusammen. Im besten Fall hat der Mann dann eine Arbeit am Computer, also macht die Telearbeit, und die Frau übernimmt die ganze übrige Hausarbeit, versorgt die Kinder, macht den Haushalt, kocht und so weiter. Und nach einigen Stunden oder vielleicht auch Tagen, da wird der Mann etwas verrückt und hält es nicht mehr aus, und die erste, die er sich dann greift, ist die Frau. Como ustedes ven en esa gráfica, Honduras tiene una buena cantidad de feminicidios. Brasil tiene una cantidad mayor que nadie. México. Después está Argentina, que es también uno que está más o menos un poquito menos que Honduras. Y el otro es de allá, ¿qué dice? Colombia. Esos son más o menos los países que tienen mayores feminicidios en América Latina. Honduras, Brasilien, Mexiko, Argentinien und Kolumbien sind die Länder in Lateinamerika mit der höchsten Anzahl an Feminiziden. Aber die relativen Zahlen, die sind genauso wie die Reihenfolge angeordnet ist, wenn ich das mit meinem schlechten Auge erkennen kann. Also Honduras hat die relativ größten Zahlen, was kann man sagen? Das ist schon wichtig als Hintergrund. Sí, Honduras, sabemos que en Honduras hay mucha violencia. Violencia provocada muchas veces por factores externos. Honduras es un país, si no me equivoco, ahí hay ¿cómo se llaman las cosas militares? Una base militar muy importante norteamericana, ¿sí? Y eso produce muchos problemas alrededor. También hay bandas, entonces también hay violencia ya, y también hay muchísima pobreza, ¿sí?
Entonces, si hay muchísima pobreza, eso provoca violencia, ¿sí? Y los hombres son de los que más andan para Estados Unidos. Son muchas contradicciones, ¿no? Pero Honduras, como dice el compañero, a pesar de ser tan pequeña Honduras, tiene mucha violencia. Ja, wie gerade richtig gesagt wurde, ist in Honduras, obwohl es ein sehr kleines Land ist, viel Gewalt zu verzeichnen. Es ist generell ein Land, was sehr von Gewalt geprägt ist. Das wird durch viele Faktoren hervorgerufen, zum einen auch äußere Faktoren. Es gibt zum Beispiel einen US-amerikanischen Militärstützpunkt in Honduras. Dann gibt es viele weitere Probleme wie Bandenkriminalität. Die Armut ist sehr hoch und wie wir wissen, Armut produziert Gewalt. Viele Männer wandern aus, gehen in die USA auf Arbeitssuche. Hay otras causas también para que no sepamos realmente cuántos feminicidios suceden en muchos países. No se denuncian. Si no se denuncian, no se sabe. Entonces, hay miedo de denunciar, puede haber amenazas de quienes cometieron el feminicidio contra otras integrantes de la familia, y entonces prefieren no decir, ¿sí? Claro, siempre pasa eso con las gráficas. Esto es lo que se sabe oficialmente. Entonces, puede ser, a veces es el doble de feminicidios, en algunos países. Por ejemplo, México, hay los feminicidios, pero también hay desaparecidos y desaparecidas. Y esos son los que están denunciados, pero si no se denuncian, se calcula que en México hay en este momento alrededor de 110,000 desaparecidos y desaparecidas en México. Es impresionante, ni nosotros lo podemos creer. Es gibt noch viele andere Gründe, warum die Zahl der Frauenmorde, der Feminizide nicht gänzlich erfasst wird. Diese Grafik bildet ja den offiziellen Teil lediglich ab. Viele der Frauenmorde werden gar nicht erst angeklagt. Das kann zum einen aus Angst herrühren, viele erfahren Drohungen, dass Familienmitglieder umgebracht werden. Also hier weiß man nur, was die offiziellen Zahlen sind, man kann aber möglicherweise davon ausgehen, dass es das Doppelte an Feminiziden tatsächlich gibt. In Mexiko gibt es neben den Feminiziden auch noch die Problematik der Verschwundenen, sowohl Männer als auch Frauen. Man geht ungefähr von 110 Millionen Verschwundenen aus. Les voy a contar un hecho que vivimos en los años. 110.000 Verschwundenen, die nicht Les quiero comentar un hecho que yo viví en Ciudad Juárez cuando fuimos a una conmemoración, a unirnos a la lucha contra los feminicidios a las mujeres. Ich möchte ein Erlebnis erzählen, als wir nach Ciudad Juárez gereist sind, um uns den Kämpfen von Frauen gegen Femizide anzuschließen mit anderen. Se hizo una celebración eucarística, una celebración en la frontera, o sea, estaba la valla de alambre, todavía no eran las vallas esas que ahora Trump quiso que se hicieran, era una valla de alambre. Y estaban de un lado la gente que estaba en Norteamérica, en Estados Unidos, y la gente que estábamos en México, y estábamos en una celebración conjunta. En esa celebración conjunta que estábamos intercambiando, del lado de México llegaron tres jóvenes que querían saltar la barda. Pues no podían, ¿verdad? Pero entonces empezaron en la arena, empezaron a hacer un hoyo hasta que lograron pasar debajo de la barda. Ahí al frente de todos, Ja, in Ciudad Juárez machten wir genau dort, wo die Grenze ist, feierten wir eine Messe. Und zwar also der Stacheldraht trennte uns von denjenigen, die auf der einen Seite des Zaunes standen, in den USA und wir eben in Mexiko. Und als wir dort gemeinsam Messe feierten, den Zaun zwischen uns, da kamen plötzlich ein paar junge Männer, die wollten drüber springen, das hat nicht funktioniert und dann haben sie ein Loch
gegraben und so lange gebuddelt, bis sie hindurchkriechen konnten und das ja, so am helllichten Tag und vor den Augen aller, während wir dort Gottesdienst feierten. Todos estábamos sorprendidos de estar viendo lo que estábamos viendo. Y en eso vimos que venía la migra, la camioneta de la migra norteamericana. Wir waren alle völlig erstaunt, was sich dort vor unseren Augen abspielte, und dann sahen wir, dass auf US-amerikanischer Seite der Wagen der Migrationsbehörde kam. Y unas religiosas, unas monjas que estaban del lado de Estados Unidos, les dijeron a los tres jóvenes: córranle, vámonos a la camioneta. Entonces corrieron, los subieron a la camioneta y se fueron. Cuando llegó la migra, pues ya no había nadie, ¿no? Und drei US-amerikanische Ordensfrauen sagten zu den drei jungen Männern: kommt schnell mit auf unsere Camionetta, und dann sind sie mit ihnen abgehauen, bevor die Migrationsbehörden kommen konnten. Bueno, ahí todos fuimos testigos de una pasada de la frontera y que las monjas fueron solidarias con los migrantes que iban hacia allá. Y más tarde, platicando con unas mujeres de una organización que se llama Nuestras Hijas de Regreso a Casa, les preguntamos que qué pensaban, cuál era la causa por la cual las mataban. So, durch dieses Ereignis wurden wir alle Zeuginnen und Zeugen, die Grenzen überquert wurden und dass sich dort Ordensfrauen solidarisch gezeigt haben. Ein paar Stunden später im Tagesverlauf besuchten wir eine Organisation mit dem Namen Unsere Töchter, die nach Hause zurückgekehrt waren, und wir fragten die Frauen: was glaubt ihr, warum eure Kinder, eure Töchter ermordet werden? Y entonces una de ellas, su hija de 13 años, la encontraron en un bote de cemento, ahí, la encontraron. Y le dijimos: ¿por qué crees que mataron a tu hija? Und eine von ihnen, deren Tochter man mit 13 Jahren in so einem Zementbehälter gefunden hat, sie fragten wir: was glaubst du, warum wurde deine Tochter ermordet? Y nos dijeron las señoras: tenemos una hipótesis. Creemos que para que un joven entre a la mafia del narcotráfico, le piden un trofeo que presente un trofeo antes de incluirlo o de integrarlo a su banda. Die Frauen sagten, wir haben eine Hypothese. Wir glauben, dass damit ein junger Mann in die Drogenmafia einsteigen kann, braucht er sozusagen als Eintrittspreis eine Trophäe. Und diese Trophäe ist ein toter Mädchenkörper. Nosotros nos quedamos: ¿qué es eso? Bueno, esa puede ser una causa. Hay otras, pero esa puede ser una causa. Das kann beispielsweise ein Grund sein. Es gibt sicherlich noch viele andere. Creo que la siguiente gráfica es relacionado con las edades, ¿verdad? Auf dieser Grafik kann man die Altersstruktur erkennen. Y abajo vemos las edades. De 15 a 29 años es la más alta de las gráficas. Zwischen 15 und 29 Jahren geschehen die meisten Morde. Y luego sigue la siguiente etapa de edades. Und dann 30 bis 44. Entonces, normalmente, frecuentemente, matan a mujeres jóvenes, ¿sí? Son a las que les gusta asesinar a mujeres jóvenes, pero también pueden matar a niñas, como pueden matar a adultas. Also normalerweise werden junge Frauen ermordet, aber es werden auch Kinder oder Mädchen ermordet, als auch ältere Frauen. Bien. Ahora, ¿cómo luchamos las mujeres en contra de todo esto? ¿Qué hacemos? No sé si ustedes recuerden, bueno, sobre todo hay mucha movilización. Decía Annika que cuando en el año 19 y 20
fueron movilizaciones inmensas en toda América Latina para el 8 de marzo. Y el 8 de marzo fue 2 semanas antes de que se hiciera el encierro de la pandemia, que eso trajo inmovilidad. O sea, había tenido enormes manifestaciones y después nos frenaron, ¿sí? Ja, was machen wir Frauen jetzt gegen all diese Gewalt? Es gab sehr viel Proteste, viele Bewegungen, die auf die Straße gegangen sind, wie Annika das eingangs erwähnt hat. Gerade 2019, 2020 waren sehr geprägt davon, dass es riesige Protestbewegungen gab um den 8. März herum, nicht nur in Mexiko, sondern in ganz Lateinamerika. 2020, genau 2 Wochen bevor der Lockdown und die Pandemie sozusagen begann, gab es ganz große Proteste in Mexiko. Dann begann eben der Lockdown, die Unbeweglichkeit, wir kamen nicht mehr raus, man hat uns sozusagen dadurch auch ausgebremst. Seguramente el movimiento del que les voy a hablar, ustedes lo conocen, es la Marcha Mundial de las Mujeres. La Marcha Mundial de las Mujeres tiene un origen en un movimiento que había en Canadá que se llamaba Pan y Rosas. Esto es muy interesante porque no solamente es contra la violencia física o sexual de las mujeres, que sería lo que significarían las rosas, que es nosotras queremos que nos traten bien, queremos que no nos violenten, ¿sí? Pero esto está unido al pan. Pan quiere decir que en el mundo quienes sufren más pobreza son las mujeres. Entonces, por eso se llamaba Pan y Rosas. Ja, ihr kennt sicherlich den Weltfrauenmarsch. Das ist eine Bewegung, die in Kanada ihren Ursprung hat und die ursprünglich Brot und Rosen hieß. Bei ihnen geht es nicht nur darum, die Gewalt an Frauenkörpern anzuklagen, also die physische, sexuelle Gewalt, sozusagen die Rosen, sondern sie klagen auch die Gewalt an, die Frauen aufgrund struktureller Ungerechtigkeiten, also Armut, eben erfahren, denn weltweit sind es vor allem Frauen, die Armut erleiden. En 1995, hubo esa primera marcha que era por una justicia económica. En este sentido, me parece muy importante que ustedes seguramente ya lo saben, pero lo reafirmen, que la lucha de las mujeres no solamente es contra la violencia de los feminicidios, sino que tiene que ver mucho con el sistema capitalista neoliberal, que provoca la pobreza de todo el mundo, pero entre esa pobreza la de las mujeres, ¿sí? Que es siempre mayor que la de los demás, por miles de causas. Entonces, después ya esta marcha ya se volvió mundial. En el año 2000, la marcha mundial fue a Nueva York y también y miren, esta foto es preciosa porque ahí esa mujer que ven en medio, que tiene una camisa bordada, es una mujer de San Cristóbal de las Casas, Chiapas, que después la van a ver hoy en otra cosa. Entonces, esa fue una marcha mundial, una reunión ahí en Nueva York, la consigna o el lema de la marcha mundial es: resistimos para vivir y marchamos para transformar. 1995 fand der erste große Protestmarsch statt und die Frauen gingen auf die Straße für ökonomische Gerechtigkeit. Das ist wichtig nochmal zu betonen, auch wenn ihr das vermutlich alle wisst. Der Kampf der Frauen war nicht nur ein Kampf gegen die physische Gewalt, gegen ihre Körper, sondern es war auch ein Kampf gegen das kapitalistische neoliberale System, das eben weltweit Armut hervorruft. Und unter der Armut, wie ich eben schon sagte, oder die am meisten von Armut betroffen sind die Frauen, wofür es vielfältige Gründe gibt. Im Jahr 2000 fand der Weltfrauenmarsch dann in New York statt
Und dort haben ganz viele Frauen eben teilgenommen und die ihr seht, die Frauen mit dem bunten gestickten Kleid, Kleidern, das sind Frauen aus Chiapas, aus San Cristóbal, Chiapas, und das Motto war: Wir leisten Widerstand, um zu leben, und wir gehen auf die Straße, um zu transformieren, zu verändern. Ahí en esa marcha había de todo el mundo. Y algo interesante de las áreas de acción de la Marcha Mundial de las Mujeres es la autonomía económica de las mujeres. Eso es importantísimo. Se logre. Se va en contra de la violencia hacia las mujeres. Se pelea o se lucha por los derechos a los bienes comunes y los bienes del pueblo. Y luchan contra la paz, a favor de la paz y contra la a favor de la paz y la desmilitarización. Ayer hablábamos de paz y de desmilitarización. Auf diesem Marsch waren Frauen aus aller Welt zugegen, und man hat vor allem für ökonomische Unabhängigkeit, Autonomie für Frauen gekämpft. Denn nur so erreicht man Gerechtigkeit eben für Frauen. Wir haben gekämpft, oder es wird gekämpft für Frieden, dafür, dass uns auch die allgemeinen Güter zur Verfügung stehen, die Güter der unterschiedlichen Bevölkerung. Wir sind eingetreten für Frieden und Demilitarisierung. Über dieses Thema haben wir uns ja bereits gestern unterhalten. A mí es muy interesante ver esa foto porque hay mujeres latinoamericanas y mujeres del África. O sea, la Marcha Mundial es un movimiento mundial. Y en el caso de la autonomía económica de las mujeres tienen muy claro que el Fondo Monetario Internacional, que el Banco Mundial, que la Organización Mundial de Comercio y la OTAN, que acá, ¿cómo se dice? NATO al revés. Son fatales para el mundo, pero mucho más fatales para las mujeres. Entonces, también ahí hay una anécdota interesante. Se quiso hablar con el mero jefe del Banco Mundial, y cuando oyó que era la Marcha Mundial de las Mujeres, dijo: claro, yo estoy a la disposición de las mujeres, ahorita bajo a platicar con ellas. Y bajo a platicar con ellas. Dass der Weltfrauenmarsch ein weltweiter Marsch ist, zeigt ja dieses Bild. Es sind Frauen aus Lateinamerika und Afrika hier ganz vorne zu sehen, und es ging, wie gesagt, um wirtschaftliche Autonomie. Dass wirtschaftliche Autonomie so wichtig für Frauen ist, zeigt, dass Frauen, sei es durch den Weltwirtschaftsfonds, durch die NATO, durch die Weltbank, überall benachteiligt werden. Und ich möchte eine Anekdote erzählen. Die Frauen klopften sozusagen beim Weltbankchef an und sagten, sie wollen mit ihm reden, und er sagte: klar, ich komme sofort runter. Y ya cuando bajó a platicar con ellas, y ellas le empezaron a leer una lista de todo lo que no estaban de acuerdo, especialmente con el Banco Mundial y con el Fondo Monetario Internacional, donde nuestros países, no sé ustedes, pero nuestros países de América Latina, decía Fidel Castro, no es una deuda externa, es una deuda eterna. Cuando le empezaron a decir eso a ese señor, sonó el teléfono, su celular, no existían celulares, y le dijo: perdón, pero hay una cosa urgente, ya me tengo que ir. Entonces ya no las escucho. Und als er dann zu ihnen gegangen ist und sie ihre Liste an Forderungen vorlasen und all die Dinge benannten, mit denen sie nicht einverstanden waren, und eben auch sagten, die Ursache dafür liegt vor allem bei der Weltbank und beim Weltwährungsfonds, wovon eben die Frauen negativ betroffen sind, und Fidel Castro zitierten: es handelt sich nicht um eine Auslandsverschuldung, sondern um eine ewige Verschuldung. Da klingelte plötzlich das Telefon und er sagte: entschuldigt, ich muss gehen. Und so kamen sie dazu, dass es wirklich ein Gespräch gegeben hätte. Bueno, ahora este es un hecho que pasó en la Ciudad de México. Eso que ven ustedes ahí es el Palacio Nacional. Era el 7 de marzo, y entonces les dio mucho miedo al gobierno que le fueran a pintar los muros del Palacio Nacional, y pusieron esas vallas. ¿Ven las vallas?
Das ist ein Bild aus Mexiko-Stadt. Es war am 7. März am Nationalpalast und die Regierung hatte sehr viel Angst, dass am Tag darauf die Wände bemalt und besprüht werden. Und so wurde der Stacheldraht oder ein Zaun dort aufgespannt. Pues todo el mundo tenía una rabia espantosa de que hubieran puesto eso, pero miren en lo que se convirtió en esa noche. En esa noche se pusieron nombres de mujeres asesinadas y arriba dice víctimas de feminicidio y se iluminó. Aber schaut, was dennoch in dieser Nacht passiert ist. Es ist ein großes Plakat erschienen mit den Opfern von Frauenmorden. Die Namen sind benannt, ist draufgeschrieben worden. Ne? In dieser metallische Mauer, Sie haben geschrieben, Wir hatten es draufgeschrieben, genau. Die Namen der ermordeten Frauen und es ist sogar angestrahlt worden. Scheinbar. Y miren en lo que terminó. Und schaut, so hat es dann am Ende ausgesehen. Llegaban las mujeres, llegábamos y poníamos flores y ponían cruces y ponían... Entonces, eso, y ponían colores, y eso terminó, miren lo que dice arriba. Tan poderosas somos que convertimos su muro en una primavera. Und ihr seht, die Frauen kamen mit Bändern, mit Blumen und der Spruch bringt es zum Ausdruck, seht, oder so mächtig sind wir, dass wir Mauern in Frühling verwandeln können. Y son niñas las que están poniendo las flores, ¿sí? Das sind Mädchen, die dort die Blumen ausstecken. Entonces, es un movimiento que trata de construir también paz, que trata de poner en contraste la política de represión, entre comillas, de represión hacia un movimiento que está exigiendo sus derechos, de que no nos maten, que nos queremos vivas, y se revierte. O sea, eso que estaban ahí los policías y la barda y todo, rápidamente que creativas las mujeres llenaron de nombres y llenaron de flores. Und so schaffen wir Frieden gegen eine Politik der Repression. Zeigen wir, was es heißt, eine Bewegung zu sein, die um ihre Rechte kämpft. Die Macht hat sich aufgebaut, hat eine Mauer uns eigentlich verschlossen, aber wir ganz kreativ haben das eigentlich umgekehrt und haben was Friedvolles dort erschaffen. Hay muchos otros movimientos de mujeres en toda América Latina. Quienes tienen contacto, ustedes tienen contacto con América Latina, sabrán de ellos. En cada país hay movimientos, pero la Marcha Mundial lo quise traer aquí, porque es mundial. Y todos los años tienen sus encuentros, desde el 2000 hasta ahora tienen encuentros, ¿sí? Tienen encuentros en África, en América, en Europa. Entonces, es un movimiento que ha tenido permanencia, ¿no? Como otros. Y de alguna manera lo que quisimos ahorita es traerles un poco, ¿qué quería decir? Ni una más, ni una menos. Efectivamente, las mujeres nos queremos vivas y ya no queremos que nos asesinen, ¿sí? Es gibt in allen Ländern Lateinamerikas zahlreiche Frauenbewegungen. Ich habe jetzt hier mich auf den Weltfrauenmarsch bezogen, weil es eine weltweite Bewegung ist. Seit dem Jahr 2000 gibt es überall Treffen, es gibt Protestbewegungen, es gibt Märsche in Afrika, in Asien, Lateinamerika, Europa. Es ist eine Bewegung, die sozusagen Fortschritt dauert hat, wie natürlich auch andere Frauengruppen und Frauenbewegungen. Ja, ich habe euch hier so den Gedanken oder das Motto gebracht, nicht eine weniger, nicht noch eine. Wir wollen uns lebendig, wir wollen leben. Wir wollen nicht ermordet werden. Pues lo que quisimos es acercar a esta problemática a todo el grupo y ahora viene la parte, creo, Annika, de preguntas y comentarios, ¿verdad? Ja, mein Anliegen war es, so diese Problematik euch hier vorzustellen und jetzt kommt wahrscheinlich der Teil der gemeinsamen Diskussion des Austauschs. Ich würde gerne eine Frage
überlegen, ob wir auch Fragen in Amerika haben. Also ich finde es ganz spannend. Also ich glaube, mir wird einfach gerade sehr klar, wie allumfassend die Gewalt gegen Frauen ist in Lateinamerika. In Deutschland ist der feministische Diskurs, kämpft eher gegen die männliche Form der männliche Vergewaltigung, also dass es irgendwo ein Mann ist, der ein Gebüsch ist oder ein Monster oder so. Und dadurch kann man Frauen einsperren, Angst machen, dass sie abends nicht rausgehen. Und dann werden sie halt zu Hause vergewaltigt. Das ist eher, was man erklärt, also was eigentlich feministischer Diskurs gerade ist. Aber da, was ich gehört habe, ist, Kellnerinnen werden vergewaltigt, es werden überall Menschen, also Frauen ermordet und Mädchen. Also dann führt es ja auch wieder dazu, dass Frauen zu Hause bleiben, vielleicht auch wieder, und gleichzeitig da wieder Gewalt erfahren. Wie kommt man da raus? Gibt es überhaupt noch Frauen, die heiraten? Leben sie alle in feministischen Gemeinschaften? Wie wird das Leben da gestaltet? Bueno, hay muchos grupos feministas en México, muchos grupos que atienden diferentes situaciones, pero cuando se trata de días como el 8 de marzo o el 25 de noviembre, se unen todas las mujeres. Las hay que tienen una cosa más pacífica y hay otras que son más violentas también. Muchas de las que ya utilizan marros, o aquí tiene que decir marro, tienen el nombre de marro, como un martillo, palos, fierros, tubos, existen también. Hay momentos en las marchas que determinado grupo que casi siempre va enmascarado de negro, van rompiendo vidrios y todo lo que se les pone por el frente. No decimos que sea lo mejor, pero entendemos el por qué lo hacen. Muchas veces han sido sus hermanas, sus mamás, sus hijas, las que han sido asesinadas. Entonces, eso no tiene razón de ser. Y en México, como en todo el mundo, hay una enorme impunidad ante estos hechos. Casi nunca ni se encuentra quién la mató, y si se encuentra, como si no lo hubieran encontrado, ¿sí? Entonces, en lo que decía la compañera de que si las mujeres se quedan en su casa, pues dicen que nos han quitado tanto que hasta nos quitaron el miedo. Esa es la frase que dicen. Nos han quitado tanto que hasta nos quitaron el miedo. In Mexiko wie in vielen anderen Teilen der Welt gibt es zahlreiche Frauenbewegungen, feministische Gruppen, die zu unterschiedlichen Momenten auch auf die Straße gehen. Aber zum 8. März oder eben zum 25. November kommen sie alle zusammen, bilden Bündnisse und gehen raus. Und die Gruppen sind ganz, ganz unterschiedlich. Es gibt einige, die sind sehr auch gewaltvoll, die gehen mit Hämmern, mit Schlagstöcken, mit Eisenstangen drauf los und zerschlagen alles, was ihnen da auch über den Weg kommt. Und wir sagen, wir heißen das jetzt nicht unbedingt gut, aber wir können es verstehen, denn oftmals haben diese Frauen die Ermordung ihrer Töchter, ihrer Schwestern oder ihrer Mütter erlebt. In Mexiko, wie ebenfalls in vielen anderen Ländern dieser Welt, herrscht eine enorme Straflosigkeit gegenüber den Frauenmorden, dass der Täter nicht angeklagt wird oder auch nicht weiter verfolgt wird. Und die Frage, hier war eben, hat es dazu geführt, dass die Frauen jetzt vermehrt zu Hause bleiben, dass sie aus den öffentlichen Räumen sozusagen ausgeschlossen werden und sich selbst wegsperren. Und es gibt einen Spruch, den die Frauen entwickelt haben: Sie haben uns alles weggenommen, sie haben uns auch die Angst genommen. Marika, du hast die Situation geschildert, wo die Männer die Frauen als Trophäe brauchen, um in die Mafia zu gehen oder irgendwie so ähnlich. Wenn man jetzt davon ausgeht, dass der Mann nicht das böse Menschengeschlecht schlechthin ist, würde mich interessieren, warum handeln die Männer so?
Bueno, yo me imagino que ya tienen las respuestas, ¿eh? Ya saben por qué. Yo creo que estamos en un sistema capitalista, neoliberal, patriarcal, que se le acompaña también con colonial y racista, ¿sí? Ese es el sistema en el que vivimos todos y todas. No se ha terminado y va a pasar un buen rato para que se termine. Entonces, eso provoca que, bueno, el capitalismo ya sabemos que es una desigualdad brutal económica, donde hay quienes lo tienen todo y quienes no tienen nada, dicho de manera muy simple. Y en el caso del patriarcado, que sería el sistema de relaciones sociales, de relaciones que hace que los varones sean superiores a las mujeres, no porque aquí me digan los señores que están aquí, no es cierto, yo a mi mujer la trato como el pétalo de una rosa, sabemos que lo traemos pero hasta la médula, ¿sí? Mujeres y hombres, y no nos damos cuenta. Ese es el problema, que no nos damos cuenta que nosotros y nosotras rige un sistema perfectamente aceitado, con sus piezas perfectamente puestas para que lo que sucede siga sucediendo. Entonces, una de las causas de la violencia hacia las mujeres de manera brutal es el sistema patriarcal. Ich glaube, ihr wisst eigentlich schon die Antwort. Wir leben in einem kapitalistisch-neoliberalen, patriarchalen System, was auch noch kolonial und rassistisch ist und das ja noch lange andauern wird und das unsere Gesellschaften strukturiert. Und dieses System, in dem wir alle leben, provoziert oder bringt eine brutale ökonomische Ungleichheit hervor. Das Patriarchat in diesem System oder was dieses System auch strukturiert, deutet die gesellschaftlichen Verhältnisse an, die Beziehungen zwischen Männern und Frauen, dass Männer eben strukturell über den Frauen stehen. Und ihr Männer, die hier jetzt anwesend seid, sagt mir nicht, ich behandle aber meine Frau gut, ich trage sie auf Händen, sondern wir alle sind diesem System unterworfen. Wir haben es in gewisser Weise auch akzeptiert. Es ist ein System, in dem perfekt alle Teile zusammengesetzt sind, dass es eben diese Unterwürfigkeiten und diese Unterdrückungsmechanismen hervorbringt. Die Frage ist ja, wie kann man dieses System auch verändern? Also das geht auch in die Richtung Prävention. Geschieht da schon etwas? Wir haben ja auch schon gehört von gerade auch kirchlichen Initiativen, die versuchen mit den Männern auch zu arbeiten und diese Bilder zu verändern, diese machistischen Bilder. Wie nimmst du das wahr? Was geschieht da? Geschieht da etwas? Und was sind auch die Chancen und dann auch diese Männer als Verbündete mit in diesen Kampf einzubeziehen? Also meine Frage geht in die ganz ähnliche Richtung, vielleicht noch ein bisschen pointierter, also auch die Frage der Erziehung. Eben da steckt ja auch ein bestimmtes Männer- und verachtendes Frauenbild dahinter bei diesen Femiziden. Und ich denke, in der Erziehung spielen natürlich Mütter, Frauen eine wichtige Rolle. Gibt es da auch Ansätze der Möglichkeit, dass Frauen auch ihre Söhne ein bisschen ans Erziehen und in den Schulen? Und auch nochmal die Frage der Rolle, sind die Verbündete in eurem Kampf, feministischer Kampf und Kirchen, was machen die? Mich würde noch interessieren, wie junge Frauen, die vielleicht nicht aus einer feministisch geprägten Familie kommen, wie die sensibilisiert werden und von der Möglichkeit erfahren, sich einer Frauenbewegung anzuschließen und sich zu engagieren. Eine Beobachtung, haben wir es eben zu zweit schon ein bisschen diskutiert. Wir sehen einen Unterschied und das finde ich keine Frage, eher eine Beobachtung. Die Impunidad, also die Straflosigkeit in der Bundesrepublik, werden 90% aller Morde aufgeklärt. Und noch eine Ergänzung, in der Bundesrepublik sterben jeden Tag 3 Frauen durch einen Mann, der ihr Partner war. Und das ist eine Beziehungstat. Das macht es überhaupt nicht besser. Aber was ich jetzt verstanden habe von dir, Marie-Carmen, die Frauen werden dort umgebracht, weil sie Frauen sind. Und weil sie dieses Eintrittsopfer sind und eine verbrecherischere Struktur
Struktur einzutreten. Das finde ich nochmal ganz wichtig zu begreifen, was da eigentlich für ein Wahnsinn abgeht. Ja, einfach. Also ich denke, es gibt auch häusliche Gewalt in Mexiko. Nicht alle sind auf mafiöse Strukturen oder diese Trophäengeschichte zurückzufinden. Ich habe die Frage nicht verstanden. Es geht, glaube ich, um einen Anschluss daran zu sagen, dass es ja wahrscheinlich in Mexiko auch häusliche Gewalt gibt, dass nicht alle Frauen von der Mafia ermordet werden. Sí, en el caso de cómo hacerle, efectivamente tienen que ser programas de educación popular para sensibilizar. Primero tenemos que aceptar que eso sucede, porque hay quienes dicen que no es cierto, somos unas exageradas, ¿sí? Que eso no es cierto, que las mártires, que las arañas. Bueno, entonces, primero tenemos que aceptar que hay hechos que son así. En el caso de lo de la mafia, no es la generalidad de los asesinatos en México. Eso pasaba mucho en los años 90 en Ciudad Juárez. Ahí fue a quienes preguntamos a esas mamás, y era cuando estaba empezando todo lo del narcotráfico de manera horrible. No, en México las parejas matan a sus parejas, ¿eh? O sea, en su casa son muy lindos y muy amables, pero un día se enoja y llora, ¿sí? Entonces, eso sucede. Después, es muy difícil, bueno, eso yo lo viví personalmente, en el sentido de que, pues yo llegó un momento que tomé conciencia de género, pero no la tenía, ¿sí? O sea, no la tenía. Tuve que empezar a darme cuenta cuando trataba con los grupos de mujeres de que algo sucedía y que no estaba bien. Y entonces empezamos a trabajar todo lo que significa el género, y yo empecé a tomar conciencia, ¿sí? De que había algo que no estaba correcto, que no era justo. Entonces eso nos tiene que suceder a todos y a todas. Mientras digamos, eso es cosa de mujeres. Porque eso es lo que se dice. Por ejemplo, natürlich ist es ganz wichtig, dass es Programme, Erziehungsbildungsprogramme, die sozusagen in der Bevölkerung durchgeführt werden. Oftmals, aber zunächst einmal geht es auch darum, dass Feminizide, Gewalt an Frauen als solche überhaupt anerkannt wird. Denn oftmals sagt man uns, ach, ihr seid ja übertrieben, ihr stellt euch als Märtyrerinnen dar, und man bagatellisiert sozusagen diese Problematik. Also an erster Stelle geht es darum, das Problem zu akzeptieren. Das Beispiel der Mafia und dass Frauenmorde als Trophäen sozusagen, als Eintrittstrophäe verlangt werden, das war ein Beispiel, was sich vor allem in den 90er Jahren in Ciudad Juárez ereignet hat, als der Narkotrafiko sich da auf sehr brutale Weise ausgebreitet hat. Aber ebenso wie gerade erwähnt wurde, auch in Mexiko werden Frauen durch ihre Partner ermordet. Was ich noch erwähnen möchte, es ist sehr schwierig, oder ein erster schwieriger Schritt ist sozusagen ein Bewusstsein darüber zu erlangen, über diese Ungerechtigkeit, über die Geschlechterungerechtigkeit. Und ich selber bin dazu gekommen, als ich begonnen habe, mit Frauengruppen zu arbeiten und feststellte, irgendwas ist falsch und irgendwas läuft nicht richtig. Und da haben wir dann gemeinsam sozusagen einen Gender-Bewusstseinsbildungsprozess durchgeführt, und das Wichtige ist, dass wir alle, Männer und Frauen, diese Prozesse erleben, durchexerzieren und Genderfragen oder Fragen nach Geschlechtergerechtigkeit, für Frauengerechtigkeit nicht als sozusagen Frauensache abstempeln. Cuando se refieren a la educación para niños y para niñas y para jóvenes varones y para jóvenes mujeres y para hombres adultos y para mujeres adultas, en México hay algunos grupos de masculinidades, nuevas masculinidades. O sea, los varones tienen que empezar a pensar en sí mismos y, por ejemplo, preguntarse, ¿por qué soy tan violento? ¿Por qué me enojo de todo? ¿Qué pasa? ¿Qué es lo que sucede? Entonces, hay grupos de hombres, las mujeres no podemos influir en los compañeros, ¿eh? O sea, que yo me ponga a darles un taller a los señores para decirles cómo han sido construidos o cómo se educaron, pues me mandan a la porra, ¿sí? Me dicen, ¿tú qué me vas a enseñar? ¿No?
Ja, wenn wir nochmal auf das Thema der Bildung zu sprechen kommen, sei es Bildung bei Kindern, Mädchen und Jungen, bei Jugendlichen, also sowohl Männer und Frauen als auch bei Erwachsenen. In Mexiko gibt es seit einiger Zeit Workshops, Bildungsangebote zum Thema neue Maskulinität, die Männer dazu anregen möchte, über sich selbst nachzudenken, sich die Frage zu stellen, warum bin ich so gewaltvoll, warum bekomme ich über alles Wut, ärgere mich, aber da kann ich wenig Einfluss drauf üben. Wenn ich einen Workshop für Männer geben würde, dann würde man mich dahin schicken, wo der Pfeffer wächst und mir sagen, was hast du mir denn zu sagen, was willst du mir, was möchtest du mir sagen? Por ejemplo, hoy en la mañana en la oración, cuando nos dijeron que pasáramos a la mesa de oportunidades o de posibilidades, y si habíamos tenido algún problema para tener oportunidades y posibilidades, uno de los compañeros dijo que él nunca había tenido un obstáculo. Esos son el prototipo de los compañeros, que nunca tienen obstáculos para nada, ¿sí? Que todo lo saben, que no tienen problemas. Frente a eso, es muy difícil poder actuar ante una persona que dice yo estoy perfecto y no tengo nada que aprender, o váyanse a ver a dónde. Sin embargo, yo he trabajado muchísimo con mujeres, a veces también con compañeros, para ir entendiendo todo lo del patriarcado, porque no se entiende rápido. Todo el mundo dice el patriarcado y nadie entiende nada que es el patriarcado. Entonces, tiene que ser un poco lento para ir como asumiendo, y nosotros lo que llamamos es, la pregunta que nos hacemos siempre es ¿cómo he sido construida? No sé si eso se entiende. ¿Cómo he sido construida? ¿Cómo me construyeron antes de que naciera? Por ejemplo, no sé aquí, pero en México, todavía, cuando una señora está embarazada, muchas mujeres quieren tener como primer hijo un varón, porque eso es lo que le va a dar gusto a su marido, ¿sí? Eso, se va a poner feliz el marido de que su apellido, que no es aquí, eso, sea el que siga reinando, ¿no? Entonces, y si es mujer, uy, una niña, qué horror. Entonces, ahí ya empieza, desde antes de que nazca, ya va a ser bienvenido con mayor alegría el varón, y va a ser, pues sí, qué rico que sea niña tan bonita, qué bonita, pero no. Heute Morgen in der Bibelarbeit, da gab es einen Moment, wo wir sozusagen an den Tisch der Chancen und Möglichkeiten treten sollten. Und ein Mann sagte, ich hatte die Hindernisse, in meinem Leben gab es die Hindernisse. Nie gab es etwas, was ich hätte überwinden müssen. Gegenüber einer solchen Person ist es sehr schwierig, zu agieren oder etwas zu machen, wenn man davon ausgeht, dass im Leben alles glatt gelaufen ist, dass es nie Schwierigkeiten gab. Ich habe überwiegend mit Frauengruppen gearbeitet, aber mitunter auch mit Männern, um das Patriarchat zu verstehen. Wir alle meinen, wir kennen irgendwie das Patriarchat, aber es ist sehr schwer zu verstehen und es geht nur sehr langsam. Und deswegen habe ich mich da über die Arbeit auch vereinzelt mit Männern angenähert. Es ist ein sehr langsamer Prozess, wo ich nach und nach verstanden habe, wie das funktioniert. Und die Frage ist auch, wie haben wir uns konstruiert, wie wurden wir konstruiert sozusagen. Und das beginnt schon vor der Geburt. In Mexiko ist es üblich, oder dass schwangere Frauen sich oftmals wünschen, dass der Erstgeborene ein Sohn ist. Denn das wird den Ehemann erfreuen. Der Familienname wird weitergetragen. Es ist derjenige, der sozusagen dann die väterliche Tradition fortsetzt, der regiert. Und wenn es eine Frau ist, dann freut man sich eben nicht so. Also man kann feststellen, dass schon im vorgeburtlichen Stadium die Freude darüber größer ist, wenn es ein Junge ist, als wenn ein Mädchen geboren wird. Y con respecto a la toma de conciencia de los varones, les voy a contar un ejemplo. Era una pareja que tenía sus hijos, él se quedó sin trabajo y ella estaba trabajando en una empresa. Entonces, en un momento dado, ella tuvo que salir de la ciudad
para atender su trabajo y él se quedó solo con los niños, a hacer todo. Entonces le llamó a un amigo y le dijo, ¿cómo estás? O el amigo le llamó a él, ¿cómo estás? Ay, dice, ya no puedo ni con mi alma, dice, corro para llevar a los niños a la escuela, tengo que lavar la ropa, tengo que hacer la comida, bueno, estoy como loco. Y eso, y ya estoy entendiendo lo que siente mi mujer, que también ella va a trabajar fuera, pero tiene que resolver todo lo de adentro, porque yo también me voy a trabajar y entonces yo llego muy cansado, ¿no? Entonces dice, ya me está cayendo que esto no está bien. Entonces ya el otro le dice, oye, pues vámonos a un taller para ver si podemos entender qué cosa nos pasa, porque a mí me pasa exactamente lo mismo, ya estoy enfurecido. Bueno, entonces tienen que empezar a caer en la cuenta, unos y otras, ambos, de que la vida compartida tiene que ser efectivamente compartida, que todos los trabajos de cuidado, que así se les llama ahora muy elegantemente, todos los trabajos de cuidado tienen que ser compartidos, porque no pueden caer solamente en una persona. Ich möchte euch ein Beispiel dafür nennen, wie sozusagen ein Bewusstseinswerdungsprozess bei Männern beginnt. Ich kannte ein Ehepaar, die hatten 2 Kinder und sie arbeiteten beide. Eines Tages wurde er arbeitslos und sie arbeitete weiterhin in einem Unternehmen und musste eines Tages für das Unternehmen ein paar Tage auf Reise gehen und er blieb alleine mit den Kindern zu Hause. Eines Tages rief ihn ein Freund an und fragte ihn, wie geht es dir? Und er sagte, du kannst dir gar nicht vorstellen, ich renne hier hin, ich muss kochen, die Wäsche waschen, die Kinder zur Schule bringen, ich werde bald verrückt. Aber so langsam verstehe ich, was meine Frau eigentlich immer macht. Sie geht nicht nur außerhalb arbeiten, sondern sie übernimmt auch die ganzen Hausarbeiten und die Sorge um die Kinder, die so anfallen. Und so langsam verstehe ich, was das bedeutet. Denn wenn ich nach Hause komme von meiner außerhäuslichen Arbeit, dann bin ich müde und will auch meine Ruhe haben bisher. Aber jetzt verstehe ich, dass irgendwie etwas falsch läuft. Und die beiden kommen dann zu dem Entschluss, bei dem anderen Mann, dem geht es wohl genauso und er teilte ähnliche Erfahrungen, dass sie doch einen Workshop machen, um vertiefter darüber ins Nachdenken zu kommen. Ja, geteilt, das Leben miteinander zu teilen, heißt wirklich auch alles miteinander zu teilen und das heißt eben auch die sogenannte, wie man es heute nett oder elegant ausdrückt, Care-Arbeit, also die Sorgearbeit auch zwischen beiden aufzuteilen. Bueno, nos podríamos pasar todo el día tratando de ver cómo podemos mejorar las relaciones entre mujeres y hombres, y sí necesita mucha educación, una reeducación, un rever, mirar de manera distinta la realidad, pero esto lleva tiempo, no cambiamos de un día para otro, porque tenemos muy metidas las costumbres, las tradiciones, las creencias en nuestro interior, ¿sí? Así educaron a nuestros abuelos, a nuestros papás, a nosotros y a los hijos. Por ahí decía una de ustedes que la mamá hace que la hija también haga esas cosas y el hijo haga las otras. Entonces, tenemos que compartir, pero tenemos primero que entender. Lo primero que nos tiene que suceder es que podamos mirar de otra manera lo que sucede, para empezar a buscar caminos juntos. Y nosotras hacemos un trabajo que a lo mejor a mucha gente no le gusta, pero primero trabajamos con las mujeres, de tal manera de darles herramientas para que puedan ellas ya enfrentar la problemática. Si no hacemos eso, a nosotros nos acusan de que dividimos a la familia y que los hombres por aquí, no. El que tiene el poder es el hombre, es el que tiene el poder. No porque yo esté ahorita juzgándolos a ustedes, los varones, pero en esta sociedad capitalista, neoliberal, patriarcal, el poder está en el hombre, en el varón. Y yo quisiera decirles qué pasa en sus iglesias, compañeras.
¿Qué pasa en sus iglesias? ¿Cómo son tratadas ustedes? ¿Quién manda? ¿Quién da las órdenes? ¿Quién dice cómo hay que hacer las cosas? ¿Cuánta capacidad tienen ustedes de desarrollar cosas de manera... Bueno, en la iglesia católica es para llorar, ¿sí? Entonces, en las iglesias evangélicas a lo mejor hay otra manera y hay otras tareas. Pero si está metido el patriarcado de manera brutal, es en las iglesias. Porque las iglesias son jerárquicas. Y el patriarcado es un sistema jerárquico, donde hay superiores y donde hay inferiores. Y los estados son jerárquicos. Está un presidente o un primer ministro o un canciller o lo que quieran, y después siguen abajo, ¿sí? Y la pregunta que nos hacemos, por ejemplo, en la Iglesia Católica es: ¿quiénes llenan las iglesias? Las mujeres. Por eso decimos, si queremos que algo cambie, vámonos. ¿Y a ver qué pasa? O sea, nos vamos las mujeres de las iglesias y a ver qué pasa. Ja, es geht darum, oder nochmal um auf das Thema der Erziehung zu kommen, es braucht einer ganz anderen Erziehung, wir brauchen einen anderen Blick auf die Wirklichkeit. Wir müssen ja das eigentlich überwinden, was wir über Jahrhunderte hinweg sozusagen internalisiert haben, über unsere Gewohnheiten, über unsere Traditionen, über das, was wir gelernt haben, was unsere Großeltern gelernt haben, unsere Väter, was wir selbst gelernt haben und was wir wiederum an unsere Kinder weitergeben. Wie ihr eben schon gesagt habt, es sind oft die Mütter, die in entsprechende Richtung ihre Söhne und Töchter erziehen, und der erste wichtige Schritt ist, dass wir das verstehen können. Und wir müssen ja, also diese Prozesse verstehen, wir müssen die Wirklichkeit oder wir müssen es schaffen, mit anderen Augen auf die Dinge zu schauen, und wir müssen dann gemeinsam neue Wege suchen. An erster Stelle, oder ich betone es, dass an erster Stelle wichtig ist, mit den Frauen zu arbeiten, auch wenn ich dafür oft angegriffen werde. Es ist wichtig, den Frauen Instrumente an die Hand zu geben, dass sie diese Problematik angehen können. Auch wenn wir dann angeklagt werden, ihr trennt die Familien, ihr seid ausschließend und so weiter. Aber es ist doch so, dass die Männer weiterhin die Macht haben. Auch wenn der jetzt sagt, ihr als Einzelner nicht, aber es ist eine eher strukturelle Macht in unserem kapitalistischen, neoliberalen, patriarchalen System. Und was geschieht in den Kirchen? Wie werdet ihr Frauen dort behandelt? Wer ist derjenige, der die Entscheidungen trifft, der die Macht auch in den Händen hält? Zumindest in der katholischen Kirche ist das sehr offensichtlich, und da ist es doch für uns Frauen zum Heulen. Vielleicht ist es etwas besser in den evangelischen Kirchen. Das Patriarchat ist brutal, es beruht auf Hierarchie. Die Nationalstaaten beruhen auf Hierarchie. Und die Frage ist doch, wer schlussendlich, wenn wir uns nochmal auf die Kirchen beziehen, wer stützt die Kirchen oder wodurch werden die Kirchen am Leben gehalten? Es sind die Frauen, und das Einzige, was vielleicht etwas verändern kann, ist, lasst uns rausgehen aus den Kirchen, uns Frauen. Ja, ich möchte noch sagen, dass wenn wir denken über dieses patriarchalische System, das betrifft nicht nur Männer, sondern auch Frauen. In der Familie, zum Beispiel kommen die Kinder von der Arbeit, Tochter, Junge, die Mädchen, Junge, von der Uni oder so. Die zwei kommen zusammen und dann die Mutter sagt, oh bitte, bring dein Bruder ein Bierchen oder bring dein Bruder ein Teller Suppe, und die Tochter muss der Junge oder der Sohn an ihn kümmern. Und das ist auch, dass die Frauen müssen, ja natürlich, Frauen müssen anders sein, aber ganz tief und unterbewusst, diese Modelle gehen weiter. Und gleichzeitig auch zum Beispiel, Mama und Papa arbeiten und es gibt ein Problem in der Schule mit einer der Kinder. Der Vater denkt nicht, oh Gott, ich muss was machen. Nee, die Mutter sagt, hat ein schlechtes Gewissen, vielleicht sollte Teilzeit arbeiten und mehr mit den Kindern beschäftigen und unterstützen. Aber der Vater denkt nie, dass er mit weniger arbeitet und die Kinder unterstützen in der Arbeit. Aber die Mutter hat dieses schlechtes Gewissen, das ist meine Rolle, vielleicht ich teile nicht so viel Zeit mit meinen Kindern und diese Gefühle, ich mache das schlecht. Normalerweise ist es mit den Frauen, nicht mit den Männern. Was ich meine ist, dass auch wenn die Frauen einen Beruf kriegen und so, ist es wichtig, diese Arbeit ist nicht nur so ein Schimpfen,
wie Patriarchat mit Männern arbeitet und auch mit Frauen. Die Frauen glauben tief, wie die Situation ist, welche ihre Rolle sein muss, oder für eine gute Mutter zu sein, was soll sie machen. Und das ist sehr, sehr schwierig zu verändern. Mit dem Kopf, ich weiß das, aber in dem Herzen, ich fühle mich nicht so weg, wenn ich meine Leben oder wie ich meine Verantwortlichkeit übernehme. Ich glaube, es ist auch wichtig, dass wir die Internalisierung auf Männerseite mit einbeziehen. Natürlich ist das auch unsere Aufgabe. Und angesichts dieser brutalsten Formen, die wir heute gehört haben, gerade aus Mexiko, ist etwas für mich noch wichtig geworden, weil ich mich immer mit Lateinamerika auseinandersetze. Es gibt Untersuchungen von psychoanalytischer Seite her, was das bedeutet, das Stichwort Kolonialität, diese koloniale Erniedrigung, aus der die Mestizengesellschaft entstanden ist. Die wird als Erniedrigung von den Männern in ihrer Männerrolle erfahren und das Patriarchat, das sie dann in dieser aggressivsten Form ausüben, auch in den Kirchen, alle Fernsehprediger und evangelischen Machos inklusive, kann ja damit etwas zu tun haben. Franz Fanon, der ja Kolonialität wie kein anderer untersucht hat, hat einmal den Satz gesagt: Der Kolonisierte wünscht sich nichts sehnlicher, als selbst Kolonisator zu werden. Also ich wollte einfach fragen, ob da was dran ist. Ich würde gerne noch die Aufmerksamkeit auch auf uns richten, also zum Beispiel in der Stadt Bern oder im Kanton Bern, das ist der zweitgrößte Kanton in der Schweiz, wurde jetzt gerade letzte Woche entschieden, dass man die Beratungstätigkeiten für Frauen, obwohl die häusliche Gewalt seit Corona massiv zugenommen hat, nicht ausbaut. Also ich denke, das ist nicht dasselbe, aber es geht in eine ähnliche Richtung. Und da ist für mich noch die Frage, wie können wir uns auch in einer Art von Engagement miteinander verbinden, um zu sehen, letztlich ist die Ausrichtung, die Geringschätzung der Frau in einem gewissen Ausmaß bei uns genauso präsent wie in Mexiko, nur ist es weniger sichtbar. Jetzt von mir eine kleine Gegenrede. Nein, einfach vielleicht ein kleiner Hoffnungsschimmer zum Schluss. Ich bin hier, weil mein Mann kocht, die Kinder zur Schule bringt, alles macht. Und das ist ganz normal bei uns. Und so bin ich auch erzogen worden von meinen Eltern. Also insofern, es gibt Hoffnung. Ich habe einen Wunsch. Wir sollten uns das Wort häusliche Gewalt angewöhnen. Das wurde in den 90er Jahren in die soziale Arbeit eingeführt, weil es suggeriert, dass Gewalt im Haus, jetzt unterstellt einfach nicht, dass der größte Teil der Gewalt in den Häusern die Männer geschieht. Und wie wir das pointiert haben, ich möchte immer wieder überraschen, wie schweigend das für uns. El feminicidio es el feminicidio, ¿sí? O sea, ese no puede tener otro nombre más que ese. La violencia doméstica es la que se da todos los días en la casa. No es el feminicidio la violencia doméstica. La violencia doméstica es de la que hablaba la compañera, dice que su marido hace la comida, el mío también la hacía, y era muy rica, por cierto. Pero lo que quiero decir es que la violencia doméstica es la que se da dentro de la casa. El feminicidio, si mata el marido a la mujer, es feminicidio, no tiene otro nombre, ¿sí? Pero la violencia doméstica es mucho más sutil, ¿sí? O sea, como que no se ve, como que son en actitudes que, eso que estaban diciendo hace rato la compañera, que decía no va a haber más consejerías, todo eso es como más sutil la violencia doméstica, ¿sí? El feminicidio es cuando un hombre mata a una mujer, no hay de otra. Ahora, yo creo, compañeros y compañeras, es que efectivamente esto nos daría para toda la tarde, pero es algo que ustedes ya lo han pensado, algunas y algunos ya lo han trabajado,
pero es algo que tiene que durar toda la vida. ¿Por qué? Porque fácilmente vamos hacia atrás, ¿sí? Ya estoy muy dispuesta a que nadie me va a mandar y no voy a ser sometida por nadie, y de repente nos sorprendemos de que ya caímos otra vez. Entonces, algo, y también los compañeros quieren ser menos autoritarios y están ahí tratando de serlo, pero de repente vuelven a serlo, ¿sí? Entonces, es algo que como que tiene que ser recordado todos los días. Y lo que decía Pilar, por ejemplo, de que las mujeres repetimos lo mismo que criticamos o que no queremos hacer, eso es también de la cotidianidad. Entonces si tú le dices a tu hija, ándale a lavar los trastes o a planchar, pues la niña va aprendiendo esto, ¿sí? Y después va a repetir el mismo molde que la mamá y que la abuela. Entonces, no es nada fácil contrarrestar el patriarcado, pero ahora tenemos más herramientas que hace muchos años atrás, precisamente porque ha habido mujeres que se han dedicado a estudiar la realidad de las mujeres para ver cómo salimos de ahí, y también la de los compañeros, la de los hombres, porque tampoco es la realidad más hermosa, el que cualquier hombre tenga que ser el proveedor, que es el rol que se le ha asignado al varón. Tampoco, es que no hay trabajo. Entonces, todo tiene que ser revisado, todo, y tiene que ser reflexionado, y por eso esa dinámica de ver, juzgar y actuar es re buena para eso. ¿Qué estoy haciendo? ¿Cómo lo estoy haciendo? ¿Qué resultados me está dando? ¿Y cómo voy a transformar lo que estoy haciendo? Pero esta es una tarea cotidiana, y para terminar, sugiero que lo hagan en sus grupos. Es maravilloso cuando las mujeres nos escuchamos y creíamos que éramos las mártires o las que sufríamos, y da la casualidad que la del frente le pasa exactamente lo mismo, y a la otra le pasa también lo mismo. Entonces, juntas podemos empezar a buscar caminos de liberación que nos liberen a nosotras, que sirva para la liberación de nuestro entorno, nuestra familia, nuestros hijos, y podamos salir adelante. Yo agradezco mucho lo que ustedes trabajaron, comentaron, y pues creo que ya se nos acabó el tiempo. Nochmal kurz zu dem Aspekt, den Barbara benannte. Ein Feminizid, ein Frauenmord ist ein Frauenmord. Wenn wir von häuslicher Gewalt sprechen, dann meint das auch die Gewalt, die tagtäglich innerhalb des familiären Zusammenhangs geschieht und die oftmals sehr subtil abläuft, in Haltungen, in Verhaltensweisen. Auch das gehört alles zu dieser Form von Gewalt. Wir könnten natürlich jetzt den ganzen Nachmittag noch dieses Thema vertiefen, aber uns bleibt leider die Zeit nicht mehr. Und was ich euch sagen möchte, das ist ein Prozess, diese Dekonstruktion der patriarchalen Strukturen, die wir verinnerlicht haben, die ja sozusagen das ganze Leben lang anhält. Und wir immer wieder merken, auch wenn wir uns schon viel damit auseinandergesetzt haben und das schon viel bearbeitet haben, dass wir immer wieder sozusagen in die gleichen Fallen tappen. Auch die Männer, die vielleicht meinen, sie sind sehr anti-autoritär und sie verhalten sich anders, auch da gibt es immer wieder Momente, wo man in bestimmte, doch in gewisser Weise patriarchale Verhaltensmuster hineinfällt. Es ist wichtig, uns jeden Tag daran zu erinnern und diese Arbeit mit uns an uns selbst immer wieder zu tun. Und wie Pilar eben sagte, wir wiederholen das. Frauen haben Strukturen internalisiert, wir haben sie von unseren Müttern und Großmüttern geerbt, wir geben sie möglicherweise an unsere Töchter weiter, auch mit so Kleinigkeiten, wie wir zu Hause unterschiedlich gegenüber Söhnen und Töchtern agieren, in den Momenten, wo wir schon der Tochter sagen, geh du mal bügeln, geh du mal die Wäsche waschen, wiederholen wir diese kleinen Geschlechterstereotypen, die wir erlernt haben. Es ist nicht einfach, das Patriarchat zu untergraben. Es begegnet uns in vielfältigen Formen. Und wir Frauen
das betrifft auch nicht nur uns Frauen, wie eben schon gesagt wurde, auch für Männer ist vielleicht diese ihnen auferlegte Rolle des Alleinernährers zu übernehmen, kann es auch oft sehr anstrengend sein oder es kann sie in Zugzwänge bringen. Oftmals gibt es plötzlich keine Arbeit mehr und wie erfüllen sie dann diesen Anspruch des Patriarchats? Ja, es muss alles sozusagen bedacht, reflektiert und revidiert werden und neu geschaffen. Und ich kann nur darauf verweisen, dieser Dreischritt eigentlich sehen, urteilen, handeln, der hilft uns auch dabei, uns anzuschauen, die Realität anzuschauen, zu beurteilen und entsprechend neue Handlungsoptionen zu entwerfen. Es ist eine tägliche Aufgabe, die wir gemeinsam auch in Gruppen bewältigen können, in den jeweiligen Gruppen, in denen wir sind. Ich habe viel mit Frauen gearbeitet und es ist immer wieder erstaunlich, wenn wir uns dann gegenseitig zuhören, wie wir dann feststellen, dass nicht nur mir alleine bestimmte Dinge widerfahren sind, sondern dass der anderen ja genauso erlebt. Und so kann ich euch nur dazu ermutigen, diesen Prozess und diese Dekonstruktion eben zu machen und somit weiterzugehen. Ja, vielen Dank, Marika, dass du uns daran hast teilnehmen lassen und auch, wie wir gesehen haben, konnten viele Frauen hier dran anschließen. Es gab ein Gemeinschaftsgefühl, was du vorhin erzählt hast auch. Also vielen Dank, schön, dass du da warst. Und ich möchte auch noch Danke sagen an Sandra Lassack, Quisiera agradecer a Pilar todo el apoyo que me ha dado durante estos días.